don't need to hide. Just close your eyes and sing with me our sweet symphony. Come and turn the lights out. I want to believe it. I can feel it. Come and turn the lights out. I want you to sing it. It is impressive that you managed to survive this long. Sola. Wir werden jetzt da in Richtung dieses Dings marschieren, dieser Markierung. Daher, wir brauchen einmal einen Unterschlupf, es hilft nix. Au, es hat nämlich auch seinen Grund, weil in knapp 35 Minuten, na, sagen wir 40 Minuten, fahr ich arbeiten. So. Und jetzt ab in die Nachtschicht. Was haben wir da alles? Haben wir den Scheiß. Wenn sie es nicht verändert haben, sollte da unten noch ein Stützpunkt sein. Oder so ein Unterschlupf. Was? Boah, das ist schön laut. Zugangscode, sehr gut. Wir haben's, sehr gut. Aber immer schön eins nach dem anderen. Das sind so diese kleinen Fleckerl in dem Spiel, die mir voll gefallen. Ah, was hab ich da jetzt mit aufgenommen, was ich nicht unbedingt brauch? Ah, das da. Passt. Ja, Popcorn. Da ist noch ein Rucksäckel. Nehmen wir gleich mit. Dankeschön. Gasmasken. Was ist da? Ah. Für den Bogen ein Visier. Interessant, ja. Ja, können wir später mal was damit machen. Aber jetzt noch nicht. Wie weit ist denn das noch weg? Na, schon ein kleines Eckerl. Und dann, wenn wir das Versteck haben, räumen wir den Charakter schnell aus. Und danach begeben wir uns schnell zum Leuchtturm. Dann hätten wir nämlich wieder ein Da auf diesem Steg liegt nix. Ah. Das gibt's ja gar nicht. Boah! Da kommen schon Frommengass, ha? Was hammer da? Nix. Jetzt bau ich mich a bissel. Noch einmal Spiel. Ich bin net aus dem Kampf geflohen. Das is a taktische Entscheidung. Ja, super. Wer weiß, dass da a zweiter war. Danke. Lad noch, Dirndl, lad noch. So. Jetzt hammer die zwei. Dann soll es hier auch Waffen geben. Naja. Dass wir da a bissel Muni sparen, nehmen wir die Kleine da. Genau. Ah, die sind unten. Da ist zugesperrt. Jetzt nimm ich den Scheiß wieder mit. Ich will mir's aa nie angewöhnen. Okay. So. Und jetzt hinunter zu diesem Leuchtturm. Oh Gott, das fangt ja schon gut an. Und ich war der festen Überzeugung, dass da aa a Dings is, a Unterschlupf. Na egal. Dann runter zum Leuchtturm. So, das nehmen wir noch mit. Das nehmen wir noch mit. Jetzt sind wir jetzt eh schon wieder überladen. Super. Ah, Gott, oh Gott, ich sag das. Okay, soll halt für derweil reichen. Nö. Beeilen wir uns a bissel. Gutes Kaffeetscherl nehmen. Wo is denn da e Relais-Antenne? Die is da vorn, glaub ich. Wie viel san denn da jetzt da? Eins, zwei, drei, vier Hunde. Da die Polizei. Shit. Jetzt muss das. Alter, jetzt muss die Roffel erst nochladen. Wo sin se jetzt? Ich mein, ich seh die Hund. Ah, da unten. Kruzifix. Na, der war vier. Na komm. Hammer's jetzt? Sehr gut. Wer bist du? Harr, harr, harr. Ah, da hammer 44er sogar. Da müssen wir mal probieren. Die 44er, die könnt ma eigentlich nehmen für Reserve. Na komm. Aha. Ja, sonst is da eigentlich eh nix mehr herinnen. Okay, mal raufschauen auf den LKW. Glaub nicht, dass da oben auch was is. Aha. Die haben auch geglaubt, sie können die Maschinen eliminieren, indem sie sich Jason-Masken aufsetzen und, ja, mit 44er attackieren, gell? Also, ich kann nicht laufen. Ich werde es auch nie lernen. Ah ja, ich glaub, wir werden sogar schon gut gelevelt ins Ackerland kommen eigentlich. Haben wir schon. Jetzt rüsten wir wieder die aus. Also derzeit, wenn mer dann so weit gelevelt haben, dass mer das Schwanken et cetera a bissel unter Kontrolle haben, laufen mer dann momentan eigentlich eh nur mit der Pist, mit dem N60 Maschinengewehr und der MP herum. Ja. Danke. Was hast du für mich? Bissel an Stahl, sehr gut. Bam, bam, badam, bam, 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 badam, bam, bam. Bam, bam, badam, bam, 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 badam, bam, bam. Sehr gut, dann hauen mer gleich a bissel was in die Plünderer. Und ich glaub, in der nächsten Aufnahme, da kann ich net herreisen, gell? Nein, da muss ich wieder zu Fuß spazieren. Das muss allerdings sein. Das müsste ein Harvester sein. Schau. Bingo. Bist du deppert, schwerfällig, schwerfällig, unser Mädel. Sehr gut. Boah. Okay, jetzt machen mer da ganz auf die Schnelle. Das machen mer jetzt auf die Schnelle. Jetzt muss ich nur aufpassen, net, dass ich jetzt da das eine Gewehr weg tu, was wir ausgerüstet haben. Okay. Wie winken wir jetzt da? 46. Das lassen mer da, passt. Weißt was? Die halten mer uns für später auf. Und euch auch. Haben mer schon a bissel was. Und tu ich da wieder eine dazu. Na, ich glaub. Haben wir ein Funkgerät dabei? Da haben wir drei Stück dabei, weißt was? Eins lassen mer da, die zwei nehmen mer mit. Man weiß ja nie, was kommt. Okay, dann starten mer da schnell mal auf, beziehungsweise laufen mer da schnell. Nein, warte mal, schauen mer zuerst ins Haus. Da haben se die Bretter, da haben se das alles vernagelt. Erste-Hilfe-Set. Bibabo und tralala. Da hinten steht noch a Schaufel. Ich hab schon geglaubt, das ist a Waffe. Na bitte. Ne, nehmen mer alles mit, ist wurscht. Brauchen mer uns später um nix mehr Sorgen machen. Do reicht, wenn mer uns dabei mal die Kleine nemmen. Leuchtturm Stennuden. Hätt mer's eigentlich net braucht, aber is wurscht. Ei muss mer das angewöhnen, alles mitnehmen. Weil durch das, dass in dem Spiel alles wiegt und ja, eh schon wissen. Da krieg ich einen Drehwurm. Na? Ja. Gut, wird auch nicht, das ist nicht mehr, mehr angezeigt. Na gut. Ha, sehr geil. Passt. Und in der nächsten Aufnahme spazieren wir dann wieder zurück in Richtung Bunker. Machen da weiter, gehen dann da her, machen das, dann da auffa und werden wahrscheinlich, wenn's es ausgeht, da weiter auffa spazieren und werden uns ihn auch holen. Ich hoff, du hast jetzt ein bissel an Spaß gehabt. Das war jetzt ein Abend, knappe drei Aufnahmen und du hast ein bissel einen Überblick. Na, das hätt ich eigentlich schon früher müssen sagen. Ist wurscht. Es waren jetzt drei Aufnahmen, wie du gesehen hast. Und wir sehen uns dann in einer neuen Aufnahme wieder. Bis zum nächsten Mal. Baba. Oh, schau, der levelt bald, Level 3. Lecker. Baba dabei.